...jagd die Wolken fort, kann unendlich fehlen dir. Er heißt Wandemar und ein schwarzes Haar. Er ist weder plomb noch kühn, aber ich liebe ihn. Mama, stell dir vor, in der Stadt ist wieder Theater. Gung, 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 gung. Leander, guten Tag. Guten Tag. Ja, was ist jetzt? Hat das Lied auch eine Tonart? Ja, natürlich. Ich singe es in D, aber tief. Ne, ü, dummer Herr, summer sökt überall. Das tritt natürlich nicht nur bei Ernst Rolf auf, sondern bei jemandem, der ihrem späteren Leben immer ein treuer Freund geblieben ist. Bei mir. Karl Gerhard. Marlene, was ist denn? Tja, det ist halt mein Lied, wa? Denn das ist meine Welt, sonst ja nüscht. Bei jedem Walzer schriegt, ist auch die Seele mit. Es hüpft das Herzchen klein, jeder Druck der Hände. Da klingelt das Telefon bei Zara. Ich will nicht mehr spielen, ich hab es endlich satt. Sie ist verrückt. Kino-Star-Idol der heutigen Zeit. Meter hoch verkünden die kleinsten Städtchen. Zaras erster Film in Deutschland zu neuen Ufern. Achtung, sie ist auch bekleidet mit, verstehen Sie, mit, äh... Mit? Na, womit denn? Pfirlefanz. Da müssen wir hin. Die Schönheit ist mir nicht umsonst gegeben. Oh, Sir! Wo ist denn eigentlich der Pianist schon wieder? Das Wunschkonzert. Ja. Die Welle spülte mich von Bord. Dieser Bruno Balz, den hab ich doch in der Fasanenstraße gesehen. Freunde der deutschen Wehrmacht, Kameraden, Männer an der Front. Du musst heiraten. Heiraten, heiraten. Wen soll ich denn heiraten? Na ja, eine Frau natürlich. Davon geht die Welt nicht unter. Sie flanzt sie manchmal auch rau. Einmal wird sie wieder bunt. Ich muss wieder zurück nach Schweden. Wie? Ich bin die fesche Lola, der Liebling der Saison. Ich hab in Pia Lola... Wir wollen keine Marlene! Ami-Liebchen. Ach, ich war politisch jedenfalls, ganz klar. Gut, ich war unpolitisch, aber das heißt ja nicht, dass ich mich gleich jedem Soldaten an den Hals werfen muss. Ach, jetzt fängt die auch noch an. Ach, das haben sie alle gesagt. Den kleiner Mann ist aber auch so süß. Ah.